Bonjour zusammen. Warum ist der Albert Schweitzer immer noch so aktuell? Er hat gerade ein Statut in Straßburg gekriegt, sein Museum hier in Ginsbach ist total renoviert und vergrößert worden. Und wir gehen jetzt dieser Freude auf die Spur mit den Bildern von Jérôme Gosset. In seinem Kindheitsdorf Ginsbach hat sich der Dr. von Lambarene 1928 ein Haus bauen, das jetzt als Museum dient und kürzlich mit einem modernen Teil vergrößert ist worden. Bonjour à tous. Donc vous êtes un gros groupe, hein? Donc on va faire. Nach der schwierigen Periode Confinement sind jetzt die Besucher zurück und entdecken neue Ausstellungsräume wie der über das Spital, wo der Albert Schweitzer im Gabun gegründet hat. Il a justement, je trouve, l'intelligence de ne pas construire un modèle européen dans la forêt vierge. Das sind ganz originale Instrumente, die wir hier im Haus gefunden haben. Wir haben doch viel Chance. Wir haben die Archive in diesem Haus. Und wir haben auch noch kleine Schubladen, die wir aufmachen können mit ganz originalen Instrumenten. Gern kommen die Besucher hier durch im Schweizer irgendwie nieders, denn viele Töne bewundern. Weil aus der Ordnung gekommen ist. Er hat viel mehr gemacht wie viele andere. Er hat viele Ideen gehabt und ich bewundere. Ich habe ihn getroffen. Ich bin ganz klein gewesen, ist er ins Gymnasiumsturm gekommen. Alle Klassen sind da gewesen. Und dann hat er uns von seinem Leben erzählt in Lambarene. Auch das deutsche Ehepaar weiss viel vom und hält ihn tief in Ehre. Dass er sowohl als Baumeister als auch als Arzt, als Musiker, als Wissenschaftler und als Friedensforscher gearbeitet hat. Das ist so fantastisch, wenn einer das alles quasi in seiner Person so vereinbaren kann. Das ist fantastisch. Im alten Teil des Museums ist das Büro vom Schweizer unverändert, mit einem kleinen Film, wo er Elsassisch redet. Alles ist rührend für einen Besucher, der nur einen Aspekt von seinem Leben gekannt hat. Les institutrices nous parlaient de Dr. Schweitzer, Lambarene, l'hôpital. Bon, voilà, j'ai toujours entendu parler de lui en tant que médecin, mais jamais en tant qu'humaniste. J'ai beaucoup appris dans cette maison. Die ehemalige Kirche ist wieder instand gesetzt worden. Andere kleine Räume präsentieren die Jugend vom Schweizer, seine Studienjahre, Theologie und später Medizin und auch seine Frau, Helene Breslau. Und das Klavier mit Orgelpedalen, wo er, der Organist, mit auf Afrika genommen hat. Il a été fait en bois très très dur, hein, ça s'appelle le mahagoni, pour que les petites termites, les vers ne puissent pas rentrer dans le bois. On a vissé chaque touche à cause de l'humidité au Gabon. Die Straßburger Gruppe lässt sich gerne so überraschen. 28 Membres, die mit uns gehen, das prägt, dass die Schweizer noch eine gewisse Importanz hat für sie. 1952 hat er den Friedensnobelpreis bekommen und allerhand berühmte Menschen, wie der Einstein, Königin von England, der Dalai Lama, Josephine Baker, der Nehru, der Kennedy, der Martin Luther King und der Abbé Pierre, haben ihn getroffen oder ihn verehrt, wie tätige Besucher. Das Denken vom Schweizer, die Ehrfurcht vom Leben, das ist immer noch so aktuell. Und das müssen wir auch klein anfangen. Wir sind noch froh, denn wir haben viele Schüler gehabt. Und wir haben Schweizer gehabt, wir haben Holländer gehabt und auch Leute von Korea. Voilà. Jetzt hatten wir ja auch den Eindruck, dass das hochinteressant war für Leute, die ein bisschen mit denkenden Menschen etwas anfangen können. Ein Saal mit Auszügen aus seinen Büchern schließt den Besuch und die auch eine irdische Nahrung brauchen, können sich ein paar hundert Meter weiter im ehemaligen Pfarrhaus wieder stärken. Und jetzt geben wir das Wort im Serge Eggert. Er ist Speck und Dichter und wohnt in Bischwiller. Und wir haben gefreut, ob er frech oder frech ist.
Ich bin der Serge Eggert von Bischwiller. Ich bin Beck vom Beruf und ich verwalte einen Konkurs der Poesie. Was hast du am liebsten in deinem Job? Oh, ich mache gerne nicht weg. Bist du frech oder frisch? In Bischwiller sind wir frisch, aber es nutzt nichts, frisch zu sein. Mit oder ohne? Mit Schlagsaune. Was macht dich glücklich? Und meine Arbeit, eben ein bisschen lesen, Musik hören. Was ist das Schönste im Elsass? Oh, alle Frauen. Hast du einen Lieblingsgeschmack? Ja, Kaffee. Hast du ein Schimpfwort? Hornochs, Hast du ein Lieblingswort auf Elsässisch? Blumen. Warum? Ich gerne Blumen haben. Das Elsass wird nicht Elsass ohne. Ohne die Storch, ohne das Elsässische, ohne Religion auch. Glaubst du in Gott? Ja, ich habe keine Angst, das haben. Und nimmst du uns mit in die Ferien? Leider in ein Kloster. Was vertraust du nicht im Elsass? Und die Leute wie ganz Zeit reklamieren, auch wie nie zufrieden sind. Von was hast du Angst? Von meiner Frau. Was? Kurz oder lang? In der Lang, dass es länger dauert, das Leben. Was willst du noch sagen? Viel Liebe und Friede auf der Welt.